Ladies and Gentlemen, das Ding ist eine Gitarre. Vor kurzem bin ich mit meiner Fastfrau von einer 8-monatigen Weltreise kreuz und quer durch Südostasien nach Hause gekommen. Ja, trotz Quarantäne, es war sehr mühsam. Jedenfalls, wir waren 8 Monate lang weg. Wir haben nicht genau gewusst, dass es 8 Monate lang sein werden. Zu Beginn haben wir ja unsere Wohnung in Wien zurückgegeben, alles verkauft, Möbel und alles und haben gesagt, so, bevor wir jetzt irgendwie Eltern werden und so weiter, bevor das Leben irgendwie neue Richtungen annimmt, nachdem wir ja studiert haben wir gesagt, wollen wir noch einmal so richtig auf den Putz hauen und eine Weltreise machen einfach. Und ich habe mir gedacht, ich kann aber nicht die Dauer der Weltreise ohne Gitarre bleiben. Habe dann ein bisschen recherchiert im Internet, ob es sowas wie eine Reisegitarre gibt. Oh ja, gibt's. Ich bin auf die gestoßen. Journey Instruments hat eine Carbonfasergitarre gebaut für Reisende. Kann man in die Flugzeugkabine mitnehmen. Ja, mit dem Schatz war ich jetzt 8 Monate auf Weltreisen. Ja, es ist Abend und ja, es ist wirklich so kalt, weil wir fahren gerade mit dem Scooter herum. Wir sind gerade auf der Suche nach Gigs in Koh Tao. Mia, Sugar Duo! Und mit unserer Traveler-Gitarre gehen wir gerade von Bar zu Bar am Sairi Beach, wo ganz viele Bars sind. Nicht so viel Live-Musik, wie man erwartet hätte, aber doch einige Spielmöglichkeiten. Die gehen wir jetzt alle abchecken. Yeah. Oh yeah! Parallel zu meinem Gitarre-Lernen-Kanal gibt es auch den Sugar Duo-Kanal, ja, so heiß ich und meine Fastfrau als Band, wir spielen auch Hochzeiten und so weiter, ja. Und da kann man auch viele Videos nachschauen, ihr habt mich sehr ausgetobt, Reisevlogs zu machen mit Drohne, GoPro, Kameras und so weiter. Und wir haben natürlich auch einige Gigs gefilmt, das war mega geil. Ich habe so viel gelernt, ich habe so viele tolle Menschen und so viele tolle Musiker auf der Reise kennengelernt. Es ist interessant, wie verschieden die Genres sind in anderen Ländern. So wie hier in Österreich halt der Austropop und viel Deutschsprachiges regiert, sagen wir, in die ganzen Pubs und Clubs und so weiter, ist halt dort sehr viel Spanisch, also ja, Despacito, kommt man nicht drum herum. Aber schauen wir uns mal an, wie man die Gitarre zusammensteckt und was sie alles kann. Was ich schon mal sagen kann, was ziemlich geil ist, das ist eine 14 Zoll Laptop-Tasche. Also kann man einen Laptop sehr gut verstauen. Mit nur so einem Extrafach und noch ein Extrafach, was ich nie benutzt habe. Ich habe einfach einen Laptop da rein, zu und mitgenommen aufs Flugzeug. Außerdem hier noch eine Tasche. Und hier noch eine Tasche, da habe ich meistens Black drin, ja, sieht man Stimmgerät und so weiter. Kommen wir zur Gitarre selbst. Tada! Also, da haben wir die Saiten schön verstaut drinnen und da ist der Hals. Also die haben sich da wirklich Gedanken gemacht, wie man das gut aufbewahrt. Das haben wir auch oft gemacht. Vom Hersteller selbst wird empfohlen, die Gitarre beim Aufbau zwischen 2 Beinen zu klemmen und den Hals selbst einfach drauf zu stecken, bis es klickt. Hier hinten hast du noch eine Feststellschraube, die einfach anziehen, bis es nicht mehr geht und schon ist das Ganze stabil. Ich habe mir übrigens angewohnt, dass ich das so mache, dass ich hier genau 10 Windungen pro Seite direkt habe. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 und das jeweils. So weiß ich dann, wenn ich sie wieder zusammenstecke,
circa, wo sie gestimmt ist und ich muss nicht bei jeder Seite von null starten zu stimmen. Also, die Gitarre selbst besteht aus Kohlefaser, auf gut Englisch Carbon. Der Sattel und der Steg sind aus Knochen, worüber ich sehr froh bin, weil es einen super Sound hat einfach. Danke Journey Instruments für das. Auf deren Seite steht übrigens, dass der Ton der einer Dreadnought-Gitarre sehr ähnlich ist, obwohl die keine 4/4-Gitarre ist. Es ist ein bisschen kleiner, sehr gut gebaut, also selten so eine angenehme Gitarre gehabt, ich kann stundenlang spielen und der Arm schläft mir nicht ein. Die ist da ein bisschen schmäler als da unten und hier abgerundet, was echt sehr angenehm ist für den Arm. Du kannst damit sogar Solos spielen, bis in sehr hohe Lagen. Das ist, weil die Gitarre, nein, kein Cutaway, sondern ein Scoop-Away hat. Das haben die so genannt. Das ist patentiert und registriert und so. Egal. Jedenfalls der Vorteil ist, er nimmt dir keinen Ton weg, wie ein Cutaway es machen würde. Und somit hast du auch eine sehr gute Erreichbarkeit bis zum 21. Bund drauf. Und jetzt kommt das Kriterium, warum ich sie dann effektiv nehmen musste, weil sie verstärkbar ist. Sie hat einen passiven Pickup. Es sind 3 Pizzos, die hier drunter sind und ja, da einfach anstecken ans Mischpult und schon geht's los. Übrigens sind sehr stimmstabile Grover-Mechaniken drauf. Also ab dem Hals raufgeben, 2-mal maximal nachstimmen und das Ding bleibt gestimmt. Was ein bisschen schade ist, aber naja, man kann sich ja nicht wirklich aufregen. Du hast keine Knöpfe, keinen Lautstärke-Knopf, also du musst alles am Mixer regeln und dann mit sehr viel Dynamik spielen. Was aber auch nicht schlimm ist, weil die Gitarre selbst sehr dynamikempfindlich ist. Also du kannst sehr gut die Lautstärke selbst kontrollieren durch dein Spiel. Die Gitarre kommt mit originalen Elixir Phosphor Bronze-Saiten, ich glaube 12er waren es, was sehr angenehm ist und trotz Tropenklima und wirklich viel spielen, ich habe wirklich jeden Tag gespielt, sind mir erst nach 4 Monaten bei einer Jam in Bali 3 Saiten auf einmal gerissen während einen Abend und da habe ich gesagt, okay, vielleicht wird es Zeit für neue Saiten. Was halt echt cool ist, trotz Kohlefaser hat sie einen Truss-Rod in der Mitte. Das heißt, den Halsstab kann man hier drunter mit einem Imbusschlüssel, der dabei ist, auch noch nachstellen. Die Seitenlage ist mir persönlich ein bisschen zu hoch, funktioniert aber trotzdem sehr gut. Also man braucht ein bisschen Kraft in die Finger. Das Coole ist, die Gitarre selbst kommt mit 2 verschiedenen Brücken. Also einer höheren und einer niedrigeren. Das ist die niedrigere, ist mir aber trotzdem immer noch ein bisschen zu hoch. Ja, ich bin sehr verwöhnt mit E-Gitarren und meiner anderen Akustikgitarre. Aber ja, schauen wir uns mal an, wie das Ding klingt. Mal unverstärkt und dann direkt ins Mischpult ohne irgendwelche Effekte.
Hast du noch weitere Fragen zur Carbon Akustikgitarre? Schreib es mir gerne unten in den Kommentaren hinein. Ich würde mich freuen, jede einzelne zu lesen und zu beantworten. Mein Name ist Alessandro Villar und habt eine schöne Woche.